أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जंग मोता की मज़ीद तफसील इस तरह बयान हुई है। Die Ereignisse der Schlacht von Mu'ta werden wie folgt überliefert. Hazrat Auf bin Malik Ashja'i Anhu berichtet: Ich war mit einer Gruppe auf einer Reise, die unter der Führung von Hazrat Zaid bin Harsa stand. Unterwegs begegnete ich einem Mann aus dem Jemen, der nur ein einziges Schwert besaß. Ein Muslim schlachtete ein Kamel. Der Jemenit bat ihn um ein Stück der Haut. Der Mann gab ihm etwas davon. Aus diesem Stück fertigte er etwas Schildähnliches an. Wir setzten unsere Reise fort und trafen dann irgendwann auf das römische Heer. Unter den Römern war ein Reiter, der auf einem alten Pferd saß, das mit einem goldenen Sattel und goldenen Waffen ausgerüstet war. Die Römer forderten die Muslime zum Kampf heraus. Der Jemenit näherte sich ihm von der Rückseite eines Felsens und durchtrennte die Sehne des Feindes, des Pferdes des Feindes. Der Römer stürzte zu Boden, woraufhin der Muslim auf ihn zuging und ihn mit dem Schwert tötete. Danach nahm er das Pferd und die Waffen des getöteten Römers an sich. Nachdem Allah den Muslimen den Sieg gewährt hatte, sandte Khalid eine Botschaft an den Mann, der den Römer getötet hatte. Er forderte ihn auf, die Kriegsbeute oder die erbeuteten Sachen zurückzugeben. Hat Auf berichtet: Ich ging zu Khalid anhu und sagte zu ihm: Weißt du, was Allah bezüglich der Kriegsbeute vorgeschrieben hat? Da Hazrat Khalid erst kürzlich zum Islam konvertiert war, nahm ich an, dass er diese möglicherweise noch nicht wusste, was Allah genau darüber verordnet hat, dass derjenige, der den Feind getötet hat, die Kriegsbeute auch bekommt. Hazrat Khalid entgegnete: Ja, ich weiß das. Doch ich war der Meinung, dass der Mann mehr genommen hat, als ihm zustand. Deshalb habe ich einen Teil davon zurückgenommen. Ich erwiderte: Dann gib dem Mann seine Sachen zurück. Andernfalls werde ich den heiligen Propheten darüber informieren. Hazrat Khalid lehnte dies ab. Also Auf sagt, dass sie sich dann zum heiligen Propheten begaben. Und Hazrat Auf berichtete dem heiligen Propheten vom Vorfall und auch vom Verhalten von Hazrat Khalid. Der heilige Prophet ließ Hazrat Khalid zu sich rufen und fragte: O Khalid, was hast du getan? Also Khalid antwortete: Ich hielt den Besitz für übermäßig im Vergleich zu dem, was ihm eigentlich zustand. Daher nahm ich einen Teil davon ab. Der heilige Prophet sagte, dass Khalid dem Mann das, was er ihm genommen hatte, zurückgeben solle. Auf berichtet, er sagte zu Khalid: Gib es ihm jetzt zurück, der heilige Prophet hat es entschieden. Habe ich es dir nicht schon zuvor gesagt, dass du es ihm zurückgeben sollst?
Als Hazrat Auf das zu Hazrat Khalid sagte, hörte dies der heilige Prophet zusammen und fragte, was ist los? Hazrat Auf berichtet, dass er erneut alles erzählte. Zuvor hatte er nicht erwähnt, dass er Hazrat Khalid schon vorher dazu aufgefordert hatte, die Sachen zurückzugeben. Aber er dies verweigert hatte. Daraufhin wurde der heilige Prophet zusammen zornig und sagte, Khalid, gib ihm die Sachen nicht zurück. Zuvor hat er angeordnet, dass Khalid die Gegenstände zurückgeben sollte und nun sagte, dass er es nicht zurückgeben soll. Dann sagte der heilige Prophet in erzieherischer Absicht, willst du etwa die von mir ernannten Befehlshaber in einer Lage bringen, in der die Sache für dich geklärt ist und ihr Schmutz auf sie bleibt? Das bedeutet, dass wenn jemand zum Befehlshaber ernannt wurde, dann steht es euch nicht zu, zu sagen, dass eure Entscheidung richtig ist und dass seine Reinheit euch überkommt. Und wenn tatsächlich ein Fehler vorliegt, dann betrifft es den Befehlshaber. Das ist falsch, eine falsche Haltung. Nun hast du mir die Angelegenheit vorgetragen und ich widerrufe meine erste Entscheidung. Das, was Hazrat Khalid radhiyallahu anhu getan hat, war richtig. An dieser Stelle wollte der heilige Prophet den Rang des Befehlshabers sicherstellen, dass ihr versucht, ihn zu verspotten, dass er etwas falsch gemacht hat und deshalb zog der heilige Prophet seine erste Entscheidung zurück. Hazrat Jabir berichtet zudem, dass während der Schlacht von Muta einige Muslime den Märtyrertod fanden. Die Muslime erbeuteten dabei einige Besitztümer der Feinde, darunter auch einen Ring. Ein Mann brachte diesen Ring zum heiligen Propheten sallam. Er sagte ihm, diesen Ring hat mir der heilige Prophet sallam bereits zuvor geschenkt. Also Khuzaima bin Sabir berichtet, ich nahm an der Schlacht von Muta teil. Während des Gefechts forderte mich ein römischer Soldat zum Einzelkampf heraus. Ich tötete ihn. Der Soldat trug einen Helm, auf dem Rubine befestigt waren. Ich beabsichtigte, die Rubine an mich zu nehmen und tat dies auch später. Danach ging ich zum heiligen Propheten sallam und legte ihm die Rubine vor. Der heilige Prophet schenkte sie mir. In der Zeit von Hazrat Usman Ghani, sagt er, verkaufte ich die Rubine für 1000 Dinar und kaufte mir von dem Erlös eine Oase. Allama ibn Kathir schreibt, aus diesen Überlieferungen wird deutlich, dass Muslime Kriegsbeute erlangten. Also dass sie nicht nur verloren haben, sondern auch Kriegsbeute erhalten haben. Es war also keine Niederlage, sondern ein strategischer, militärischer Akt, dass sie sich zurückzogen. Sie nahmen die Kriegsbeute von den Führern, sagt er, an sich und töteten die gegnerischen Befehlshaber. Also Khalid bin Walid sagt, überliefert, dass am Tag der Schlacht von Muta zerbrach in meiner Hand 9 Schwerter, am Ende blieb mir nur ein breites jemenitisches Schwert. Mohammed bin Yusuf schreibt, diese Überlieferung zeigt deutlich, dass die Muslime eine große Zahl von Feinden töteten. Andernfalls wäre es ihnen nicht möglich gewesen, sich aus dem Kampf zurückzuziehen. Die Anzahl der muslimischen Kämpfer betrug 3000 Mann, während das feindliche mehr als 200.000 Soldaten zählte. Dies ist ein eindrucksvoller Beleg für die Stärke der Muslime. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Ibn Ishaq berichtet, dass Hazrat Qutbah bin Qatada für die Aufsicht über die Lämmer der Muslime zuständig war. Er griff Malik bin Rafla an, der Anführer der christlichen Beduinen war, und tötete ihn. Hazrat Qutbah war sehr stolz darauf und rezitierte daraufhin arabische Verse. Dem Sohn von Rafla bin Irash versetzte ich einen solchen Speerstich, der ihn durchbohrte, bis das Speer zerbrach. Als ich auf seinen Hals zielte, duckte er sich wie ein Zweig des Salam-Baumes, einem dornigen Baum. Und wir verscheuchten die Frauen seiner Familie, so wie man Tiere verscheucht. Also Asma bint Amis berichtet,
Dies war die Zeit des Waffenstillstands von Hudaybiyah. An dem Tag, als Jafar getötet wurde, kam also der heilige Prophet sallam zu uns. Er sagte, bringt die Kinder von Jafar zu mir. Asma bint Tamis berichtet, an einem Tag, an dem Hazrat Jafar und seine Kameraden fielen, kam der heilige Prophet zu uns nach Hause. Er sagte, bringt mir die Kinder von Jafar. Ich brachte sie zu ihm. Der Prophet drückte sie an sich und Tränen traten aus seinen Augen. Ich sagte, O Gesandter Allahs, mögen meine Eltern für sie geopfert sein. Warum weinen sie? Habt ihr etwas über Hazrat Jafar und seine Kameraden erfahren? Der heilige Prophet sagte, ja. Heute wurden ihre Häupter mit der Krone des Märtyrums geschmückt. Der Bericht weiter. Ich stand auf und begann zu weinen. Die Frauen versammelten sich um mich. Der heilige Prophet begab sich zu seinen Familienangehörigen und sagte, vergesst das Haus Jafars nicht, bereitet ihnen etwas zu essen. Heute hat der Tod ihres Hausherrn sie in Anspruch genommen. Also das bedeutet, er forderte die Leute auf, der Familie Jafars heute Essen nach Hause zu bringen. Hat anders überliefert, der heilige Prophet trat auf die Kanzel und verkündete den Märtyrertod von Hazrat Jafar und Hazrat ibn Rawaha. Sie alle waren an diesem Tag gefallen. Obwohl von außen noch keine Nachricht über ihren Märtyrertod eingetroffen war, der heilige Prophet sagte, als er davon berichtete, zuerst nahm Hazrat Zaid die Fahne des Islam. Er fiel, den Märtyrertod. Dann ergriff Hazrat Jafar die Fahne des Islam. Auch er fiel. Dann nahm Hazrat Abdullah die Fahne. Auch er fiel. Dabei flossen aus seinen Augen Tränen. Und sagte, bis schließlich ein Schwert unter den Schwertern Allahs die Flagge ergriff und Allah, der Erhabene, den Muslimen den Sieg bescherte. In einer Überlieferung heißt es, also Yala bin Umayyah kam mit der Nachricht über die Geschehnisse in Mutta zum heiligen Propheten. Der heilige Prophet sagte, wenn du möchtest, dann kannst du es mir sagen. Dann kann ich dir darüber sagen. Der heilige Prophet deutete damit, dass Allah ihn bereits darüber berichtet hat. Er ließ ihn wählen, ob er erzählen wolle oder er selbst. Der Gefährte sagte, O Gesandter Allahs, erzählen Sie es lieber. Der heilige Prophet schilderte ihm das gesamte Geschehen. Der Gefährte sagte, ich schwöre bei dem Wesen, das sie mit Weisheit und Ehre gesandt hat, dass sie kein einziges Wort bei all diesen Ereignissen ausgelassen haben. Der Prophet sagte, Allah hat für mich die Erde erhoben, sodass ich die Schlacht sehen konnte. Ich sah sie im Traum, sie lagen auf Betten aus Gold. Ich sah das Bett von Abdullah bin Rawaha, er war leicht gebogen, sein Bett. Ich fragte nach dem Grund, man sagte mir, dass die beiden anderen direkt und gerade vorgingen, während Abdullah zögerte, bevor er vorrückte. Dies Zögern wurde in der letzten Freitagspredigt bereits erwähnt. Er hatte selbst gesagt, dass ihm zuerst der Gedanke durch den Kopf ging, nicht zu kämpfen. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, Jafar, Zaid und Ibn Rawaha wurden mir vor Augen geführt. Sie befanden sich in einem Zelt aus Perlen. Ich sah Zaid und Ibn Rawaha. Ihre Nacken waren leicht gekrümmt. Doch Jafar stand aufrecht, ohne irgendeine Beugung. Mir wurde gesagt, dass als der Tod sich über die beiden ausbreitete, sie sich wegdrehten, als wollten sie sich von ihm wegwenden. Doch Jafar tat das nicht. Allah gab ihm als Ersatz für seine Armee 2 Flügel. Mit ihnen fliegt er im Paradies, wohin er will. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass Abdullah bin Umar, wenn er dem Sohn Jafars begegnete, zu ihm sagte, Assalamu alayka, ya ibn Zil Janahan. O Sohn des Geflügelten, Friede sei mit dir. Also Muslim erläutert in einer Ausführung bestimmte Thematiken. Schwierige Fragestellungen werden von manchen Menschen verstanden, von anderen nicht. Weshalb es notwendig ist, dass sachkundige Personen diesen Menschen die Fragestellungen erklären, obgleich diese es nicht verstehen, weil sie nicht nachdenken oder ihr Herz aufgrund einer Sünde nicht bereit sind, die Huld Gottes aufzunehmen.
Diese schwierigen Themen sind im Allgemeinen zweierlei Art. Zum einen wissensbasierte Themen, die auf feiner Philosophie beruhen, zum Beispiel die Einheit Gottes, Tawhid. Jeder kann begreifen, dass Gott einer ist. Doch die tiefergehenden mystischen Feinheiten etwa, wie sich die Einheit Gottes auf jede menschliche Handlung auswirkt, erfordern einen Gotteskenner. Und um diese Fragen anderen zu erklären, braucht es einen Gelehrten. Nicht jeder kann diese subtilen Feinheiten ableiten, wird aber zumindest so viel verstehen, dass der heilige Koran keinen zweiten Gott anerkennt. Also Allah sagt selbst im heiligen Koran, dass es nur einen Gott gibt. Zum anderen gibt es Schwierigkeiten mit solchen Aussagen, die nicht wissensbezogen sind, sondern in einer Sprache formuliert werden, die als allegorisch oder metaphorisch bezeichnet wird. Manchmal handelt es sich gar nicht um Wissensfragen, sondern um gewöhnliche Redewendungen und Sätze, die missverstanden werden. Manche Menschen interpretieren sie in einem verkehrten Sinn. Er führt weiter. Das gewöhnliche Volk, das diese Sprache nicht kennt, leitet daraus Bedeutungen ab, die nicht der Wahrheit entsprechen. Zum Beispiel aus der Zeit des heiligen Propheten sallam. Als er Hazrat Zaid bin Harisa als Anführer eines Heeres in den Krieg nach Syrien sandte und sagte, dass wenn Zaid falle, Jafar bin Abi Talib das Kommando übernehmen solle. Und wenn auch Jafar falle, dann Abdullah bin Rawaha soll das Kommando übernehmen. Und so wie es der Heilige Prophet gesagt hatte, geschah es auch. Hazrat Zaid, Hazrat Jafar und Hazrat Abdullah, alle drei fielen als Märtyrer. Unter dem Kommando von Hazrat Khalid bin Walid kehrte die Armee dann sicher zurück. Als diese Nachricht Medina erreichte, begannen die Frauen, deren Männern gefallen waren, sowie die Eltern der Gefallenen, im von der Scharia erlaubten Maß zu weinen. Der heilige Prophet sagte, rein als Ausdruck des Beileids und nicht um die Frauen zum Weinen zu versammeln, für Jafar gibt es keinen Weinenden. Er war sein Verwandter und wollte damit seine Anteilnahme ausdrücken. Also Muslim hat erklärt, meines Erachtens wollte der Prophet mit diesem Satz keineswegs sagen, dass jemand für Jafar weinen soll, sondern vielmehr, letztlich ist auch unser Bruder in diesem Krieg gestorben. Wenn wir nicht geweint haben, solltet ihr ebenfalls Geduld zeigen. Das wollte der Heilige Prophet erklären. Der Heilige Prophet, denn unter den Verwandten von Jafar waren dort entweder der heilige Prophet selbst oder Ali. Und entsprechend des hohen Standes, den diese Personen innehatten, war es nicht möglich, dass sie in Wehklagen ausbrechen. Weder konnte der heilige Prophet wehklagen noch Hazrat Ali. Sie wussten Bescheid, sie hatten die richtige Erkenntnis. Daher sagte der heilige Prophet wohl, um dies auszudrücken, dass auch sein Bruder Jafar getötet wurde, aber ich habe daraufhin nicht geweint und gesagt, auf Jafar gibt es niemanden, der weint. Als die Ansar dies hörten und da sie stets ein großes Verlangen hatten, jedes Wort des heiligen Propheten zu erfüllen, begaben sie sich in ihre Häuser und sagten zu den Frauen, lasst das Weinen hier und geht zum Haus von Jafar, um dort zu weinen. So versammelten sich alle Frauen im Haus von Hazrat Jafar und begannen laut zu klagen. Als der heilige Prophet diese Stimmen hörte, fragte er, was ist passiert? Die Ansar antworteten, O Gesandter Allahs, da sie gesagt haben, dass niemand um Jafar weint, haben wir unsere Frauen zu seinem Haus geschickt und sie weinen nun dort. Der heilige Prophet sagte, das habe ich nicht gemeint, geht und untersagt es ihnen. Ich meinte damit, dass wir nicht geweint haben, also solltet auch ihr Geduld zeigen. So ging ein Mann und versuchte sie davon abzuhalten. Doch die Frauen sagten, wer bist du, dass du uns aufhältst? Sie sagten zu ihm, der Gesandte Allahs hat doch heute voller Trauer gesagt, dass niemand um Jafar weint. Und du willst uns nun daran hindern? Nachdem er diese Antwort erhalten hatte, kehrte er zum heiligen Propheten zurück. Denn so, sagt er so, Muslim, manche Menschen verspüren ein starkes Bedürfnis, jede kleine Angelegenheit weiterzuerzählen. Also begab er sich eilig zum heiligen Propheten und berichtete sogleich, sie hören nicht auf mich. Der heilige Prophet sagte, streut Erde auf ihre Köpfe. Das ist ein Sprichwort, eine Redewendung. Gemeint war, lasst sie, sagt ihnen nicht, sie werden von selbst aufhören zu weinen.
Aber möge Gott ihm Einsicht geben, dieser Mann füllte sein Tuch mit Erde und begann tatsächlich, den Frauen auf die Köpfe zu werfen. Die Frauen sagten zu ihm: Du Verrückter, was tust du da? Er antwortete: Der heilige Prophet hat gesagt, streue Erde, also werde ich das auf jeden Fall tun. Dies war eine metaphorische Sprache, doch er begann sie tatsächlich umzusetzen. Als Hazrat Aisha davon erfuhr, schaltete sie ihn und sagte: Du hast die Aussage nicht verstanden. Die Absicht des heiligen Propheten war, dass man das Thema ruhen lassen soll, dass man sie einfach in Ruhe lässt. Nach dem Wein werden sie selbst zur Ruhe kommen. Es war nicht gemeint, dass du wirklich Erde auf sie wirst. Dies war also eine metaphorische, also sinnbildliche Aussage des heiligen Propheten, aber der Mann begann tatsächlich Erde auf sie zu werfen. Manchmal verstehen die Menschen die Metapher nicht. Hier sieht man, ein Mann verstand es nicht. Er hatte keinen Intellekt, er war kein Intellektueller. Hazrat Aisha erklärt es ihm und manchmal nehmen die Menschen Dinge wortwörtlich so ernst, die der Wahrheit widersprechen und dadurch wird die ganze Angelegenheit verzerrt. Aus diesem Vorfall zeigt sich auch die Liebe der Gefährten zum heiligen Propheten. Er hat an einer anderen Stelle erklärt, als die Gefährten ihre Frauen zum Haus von Hazrat Jafar zum Wein schickten, drückte sich darin die Liebe aus, die sie im Herzen für den heiligen Propheten hegten. Seine Worte gaben ihnen keinen Raum zur Überlegung, was der heilige Prophet eigentlich meinte. Vielmehr sagten sie sofort zu den Frauen: Vergesst euren eigenen Kummer und nehmt am Kummer, am Teil der Trauer des heiligen Propheten teil. Daraus erkennt man, wie groß ihre Liebe zum heiligen Propheten war, dass allein der Satz des Propheten, dass aus Jafars Haus hört man keine Klage, sie dazu brachte zu denken, dass sie mit dem Weinen über den Tod ihrer eigenen Angehörigen einen Fehler begangen hatten. Der wahre Schmerz sei jener, den der heilige Prophet getroffen habe. Also Muslimot sagt, dass dies auf den ersten Blick wie ein kleines Ereignis erscheint. Doch um Gefühle zum Ausdruck zu bringen, kann man kaum bessere Vorfälle als diese finden. Das waren Menschen, deren Dienste stets vor den Augen des heiligen Propheten standen. Ihre Opferbereitschaft war in jedem Moment und in jeder Sekunde vor den Augen des heiligen Propheten. Und diese Menschen liebten den heiligen Propheten auf eine Weise, wie sie in keiner weltlichen Beziehung zu finden ist. Wenn man es also weltlich oder emotional betrachtet, dann hätte der heilige Prophet ihren Gefühlen mehr Beachtung schenken müssen und seine Liebe zu uns aus späterer Zeit hätte entsprechend geringer sein müssen. Wir, die in einer späteren Zeit entstammen, hätten weniger diese Liebe verdient. Jene Menschen drückten ihre Liebe ständig aus, sie waren in seiner Gegenwart. Doch also Muslim sagte, dass die unbegrenzte Liebe des heiligen Propheten Mohammed, soweit menschliche Liebe unbegrenzt sein kann, es nicht zuließ, dass euer Mut geschwächt werde. Also auch nicht, dass der Mut jener Menschen aus dieser Zeit, dass dieser geschwächt wird. Das heißt, dass wir die Menschen aus dieser Zeit, auch unseren Mut, hat er nicht geschwächt. Vielmehr ließ die Liebe des heiligen Propheten es nicht zu, dass der Mut der mittleren Umma, also Gemeinschaft, geschwächt wird. So erwähnte er in einer Versammlung die Menschen, die nach ihm kommen würden, mit diesen Worten: Meine Brüder, die nach mir kommen werden, werden so sein. Als die Gefährten das hörten, wurden sie neidisch und fragten: Sind sie etwa ihre Brüder und wir nicht? Wir sind doch mit ihnen, leben mit ihnen. Und dennoch haben sie uns nicht als ihre Brüder genannt, sondern jene, die nach uns gekommen sind, so genannt. Der heilige Prophet sagte: Ihr seid meine Gefährten und sie sind meine Brüder. Ihr seid meine Sahaba und sie sind meine Brüder. Habt ihr etwa wenig an Segen, dass ihr mich sehen könnt und mit mir steht und mit mir zusammenlebt und religiöse Dienste leistet? Das ist eine sehr große Gunst, die euch zuteil wurde. Diejenigen aber, die mich nicht gesehen haben und nach mir kommen werden, lasst mich auch ein paar Worte über sie sagen. Lasst mich auch über sie sprechen, damit auch sie Trost finden und ihr Mut gestärkt wird. So hat der heilige Prophet den Mut der nachfolgenden Generation gestärkt.
Seht also, wie sehr der heilige Prophet zusammen euren Mut gestärkt hat, als er sagte, ich weiß nicht, ob der erste Teil meiner Gefolgschaft besser ist oder der letzte. Weitere Überlieferungen über die Märtyrer von Mota, Ibn Kathis Buch Al-Bidaya wa Nihaya wird nach der Erwähnung der Märtyrer von Mota, darin wird berichtet, dass ihre Anzahl 12 betrug. In manchen Überlieferungen wird auch eine höhere Anzahl genannt, doch es bleibt ein großes Wunder. Zwei Armeen stehen sich im Kampf gegenüber. Eines kämpft auf dem Weg Gottes und zählt 3000 Mann, während das andere feindliche Heer 200.000 Mann zählt. 100.000 Römer und 100.000 Christen. Sie kämpfen miteinander und dennoch wurden nur 12 oder sehr wenige Muslime getötet, während eine große Zahl der Feinde der Hölle übergeben wurde. Khalid berichtet, dass ihm an jedem Tag 9 Schwerter in den Händen zerbrachen und nur ein jemenitisches Schwert hielt stand. Wie viele Ungläubige wohl durch diese Schwerter der Hölle übergeben wurden. Über die Rückkehr der Muslime nach Medina und den Empfang durch den heiligen Propheten ist geschrieben, dass die Muslime an einem Dorf mit einer Festung vorbeikamen. Beim Hinweg hatten die Dorfbewohner einen Muslim getötet und so belagerten die Muslime die Festung und nahmen sie schließlich ein. Hazrat Khalid tötete ihren Anführer. Als die Muslime von Mota zurückkamen, wurden sie vom heiligen Propheten und den Sahaba empfangen. Doch einige Menschen waren verärgert und sagten zu ihnen, warum sind die nicht als Märtyrer zurückgekommen? Das war doch kein Sieg. Manche begannen sogar Staub auf die zurückgekehrten Soldaten zu werfen und riefen ihnen zu, O ihr, die ihr Flucht ergriffen habt, ihr seid aus dem Wege Allahs geflohen. Sie verhöhnten sie. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallam, da sind keine Flüchtlinge, sondern Rückkehrer, die erneut angreifen werden. Abdullah bin Umar berichtet, als die Muslime aus Mota zurückkehrten, kam auch ich mit. In einer anderen Überlieferung sagt er, wir schämten uns, weil wir den Rückzug angetreten hatten. Wir dachten, wir hätten das Schlachtfeld verlassen. Dabei hatte sich der Feind selbst zurückgezogen, ohne dass wir sie verfolgt hätten. Wir nutzten die Gelegenheit und kehrten zurück. Das war eine kluge Strategie. Doch manche Leute hielten es für eine Flucht und wir schämten uns sehr. Er sagt, wir dachten sogar, wenn wir nach Medina gehen, werden wir getötet. Also gingen wir nachts nach Medina und versteckten uns. Manche schämten sich so sehr, dass sie nur nachts eintraten und sich sofort versteckten. Doch dann sagten wir uns, wenn wir doch dürften wir doch nur zum heiligen Propheten zusammengehen und ihm unsere Entschuldigung darbringen. Vielleicht wird unsere Reue angenommen. Wenn ja, umso besser. Wenn nicht, dann ziehen wir wieder in den Krieg fort. Noch vor dem Morgengebet gingen wir zum heiligen Propheten. Der heilige Prophet fragte, wer seid ihr? Wir antworteten, wir sind diejenigen, die geflohen sind. Also er sagt, wir sagten es selbst aus Scham. Der heilige Prophet sagte, nein, ihr seid Rückkehrer zum Angriff. Ich bin euer Gefährte, oder er sagte, ich bin der Gefährte aller Muslime. Dann küssten wir die Hände des heiligen Propheten und er behandelte uns mit großer Barmherzigkeit. Eine weitere Expedition wird erwähnt, die Expedition Amr bin As, die im Monat Jamadil Sani im 8. Jahr nach der Hijra stattfand. Manche sagen auch, dass diese Expedition im 7. Jahr stattfand. Mit Ausnahme von Ibn Ishaq sind sich alle einig, dass diese Expedition nach der Stadt von Mutta stattfand, die im Monat Jamadil Ula des 8. Jahres geschah. Der Grund für diese Expedition war, dass der heilige Prophet erfuhr, dass sich eine Gruppe der Banu Khuzara rund um Medina für einen Angriff versammelten.
Die Banu Khuzaa waren ein Stamm, der etwa 10 Tagesreisen von Medina entfernt hinter den Wadi al-Qura lebten. Darüber heißt es in den Einzelheiten, der heilige Prophet sandte Hazrat Amr bin As, den Sohn des mekkanischen Anführers As bin Wali, zur Bekämpfung dieser Gruppe. Hazrat Amr hatte im 7. oder nach der Überlieferung im 8. Jahr nach der Hijra den Islam angenommen. Hazrat Amr berichtet, der heilige Prophet sallam, schickte mir eine Botschaft, in der er mir befahl, meine Kleidung und Waffen zu holen. Er sagte, O Amr, ich möchte dich als Anführer eines Heeres entsenden. Allah wird dir Beute gewähren und dich beschützen. Hazrat Amr sagte, ich habe den Islam nicht wegen weltlicher Güter angenommen. Daraufhin erwiderte der heilige Prophet, wie gut ist erlaubter Besitz für einen rechtschaffenen Menschen, auch wenn du ihn nicht anstrebst. Wenn Allah ihn dir gibt, dann ist es sehr gut. Daraufhin stellte der heilige Prophet ein Heer aus 300 Muhajirin und Ansar unter der Führung von Hazrat Amr zusammen. Darunter waren 30 berittene Kämpfer. Er übergab ihm eine weiße Flagge und zusätzlich eine schwarze Flagge. Der Prophet zusammen riet Hazrat Amr, auf dem Weg Männer aus den Stämmen Bali, Usra und Balqin zu gewinnen und sie in seine Truppe aufzunehmen. Hazrat Amr war ein erfahrener Krieger und hatte umfassende Kenntnisse in Kriegskunst. Der heilige Prophet hatte ihn wegen dieser Fähigkeit zum Befehlshaber ernannt. Ein weiterer Grund für seine Ernennung war, dass seine Großmutter dem Stamm der Bali angehörte. Dies sollte helfen, gute Beziehungen mit dem Stamm der Bali zu fördern. Das islamische Heer reiste nachts und versteckte sich tagsüber. Schließlich erreichte es eine Quelle in der Nähe von Salsal im Gebiet des Stammes Juzam. Der Feldzug wurde daher Sariya Zat Salasil genannt. Es wird auch berichtet, dass aus Medina weitere Verstärkung angefordert wurde. Als das muslimische Heer die Quelle erreichte, erfuhr man von der großen Truppenstärke des Gegners. Daraufhin entsandte Hazrat Amr Hazrat Rafi bin Makis zurück nach Medina zum heiligen Propheten sallam, um Verstärkung zu erbitten. Der heilige Prophet sallam bereitete für Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah eine Flagge vor und entsandte ihn mit einem Heer aus 200 Muhajirin und Ansar. Unter ihnen waren auch Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar. Der heilige Prophet sallam wies Hazrat Abu Ubaidah an, sich Hazrat Amr unterzuordnen und als ein gemeinsames Heer aufzutreten und nicht uneins sein sollten, damit kein Zwietracht unter beiden entsteht und Hazrat Amr sollte der Anführer bleiben. Diesbezüglich wird auch berichtet, dass die Muslime Holz sammelten, um Feuer zu machen und um sich vor der Kälte zu schützen. Aber Hazrat Amr erlaubte es ihnen nicht. In einer Überlieferung heißt es, als Hazrat Amr untersagte, das Feuer anzuzünden, wurde Hazrat Umar sauer und wollte zu ihm. Doch Hazrat Abu Bakr hinderte ihn daran und sagte, dass der heilige Prophet Hazrat Amr aufgrund seiner kriegerischen Erfahrung zum Anführer gemacht habe. Später, als Hazrat Amr zurückkehrte, erklärte er dem heiligen Propheten, dass er das Feuer deshalb verbot, weil er befürchtete, dass der Feind durch das Licht auf ihre geringe Zahl aufmerksam werde und weitere Verstärkung anfordern und uns angreifen könnte. Als er dies dem heiligen Propheten mitteilte, lobte dieser seine Entscheidung. Es heißt weiter, die Muslime setzten ihren Marsch fort, erreichten die feindlichen Gebiete, vertrieben die Gegner und errangen die Oberhand. Der Feind, als er von der Ankunft der Muslime hörte, floh er sofort und zerstreute sich. Die Muslime verfolgten sie.
und kämpften gegen ein kleines feindliches Aufgebot, griffen es an und besiegten es. Die Muslime blieben einige Tage dort. Wo immer sie von feindlichen Aufgeboten hörten, schickten sie einige Kämpfer, die bis gegen sie kämpften und mit Ziegen und Kamelen zurückkehrten. Dann gingen sie los, um nach Medina zurückzukehren. Hazrat Amr sandte Auf bin Malik Ashjari voraus, um dem heiligen Propheten bezüglich ihrer Rückkehr Sicherheit und dem Kriegsverlauf zu berichten. Eine weitere Expedition ist von Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah, die im Monat Rajab im 8. Jahr nach der Hijra stattfand. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat am Ende seines Buches thematische Überschriften aufgeführt. Demnach fand diese Expedition von Hazrat Abu Ubaidah im Monat Rajab im 8. Jahr nach der Auswanderung, also im Jahr 629 nach Christus im November statt. Diese Expedition hat noch weitere Namen. Sie wird auch Sariya Siful Bahr oder Sariya Khabat genannt. Siful Bahr bedeutet Meeresküste, da die Gefährten während dieses Feldzugs an der Küste des Roten Meeres lebten, so wird es genannt. Deswegen wird das so genannt. Ein weiterer Name ist Sariya Khabt, also die Expedition, wo das Heer Blätter aß. Dieser Name stammt daher, dass die Gefährten in der Notzeit von den Blättern der Bäume lebten. Der Befehlshaber in diesem Feldzug war Abu Ubaidah bin Jarrah. Der heilige Prophet sallam, sandte ihn mit einem Heer von 300 Muhajirin und Ansar zu einer Gruppe des Stammes Juhayna. Auch Hazrat Umar war ein Teil dieses Heers. Die Banu Juhayna lebten in Kabalia. Der Ort Kabalia war 5 Tage Reise entfernt von Medina an der Küste. Der Grund für diesen Feldzug war die Befürchtung, dass ein Stamm der Juhayna ein Getreidekonvoi der Quraysh, welches entlang des Meeres auf dem Weg von Syrien nach Mekka kam, überfallen könnte. Dies war die Zeit des Waffenstillstands und des Vertrags von Hudaybiyah, und weil die Stammesvertreter von Juhayna treue Gefährten des heiligen Propheten waren, hat der heilige Prophet mit Weitsicht gehandelt und eine Schutztruppe vorsorglich in ihre Richtung entsandt, dass sie mit dem aus Syrien kommende Karawane der Quraysh zu keiner Konfrontation kommt und damit den Quraysh für den Bruch des Friedens und die Zerstörung des Vertrauens auch keinen Vorwand geben wird. Für ihren Schutz wurde die Truppe geschickt, für den Schutz der Karawane des Quraysh, damit der Stamm, welcher auf dem Weg besiedelt ist, sie nicht angreift. Da der Friedensvertrag von Hudaybiyah bereits zustande gekommen war und ihr Schutz verpflichtend war, sie müssen sich an das Abkommen halten. Deswegen sandten sie von hier aus Soldaten, eine militärische Abordnung von 300 Mann, damit diese sie beschützen und sie dort in Frieden und Sicherheit es passieren können. Daraus geht hervor, dass diese Gefährten nicht mit der Absicht eines Kampfes ausgezogen waren. Daher befindet sich für die Dauer der über 15-tägigen Aufenthalts auch kein Bericht über eine Auseinandersetzung. Bezüglich des Aufbruchs über diese Route und der Tatsache, dass unterwegs kein Überfall stattfand, wird eine Auslegung wie folgt überliefert. Also Jabir berichtet über diesen Weg, dass der heilige Prophet uns entsandte. Wir waren 300 Reiter. Unser Anführer war Hazrat Abu Ubaidah ibn Jarrah. Wir waren aufgebrochen und hatten erst ein Stück des Weges zurückgelegt, als unser Reiseproviant bereits aufgebracht war. Also Abu Ubaidah befahl, dass alle Vorräte gesammelt werden sollen. Das Essen, die Provision bringt es her. Infolgedessen wurden diese gesammelt. So kamen es insgesamt 2 Beutel mit Dattel zusammen. Abu Ubaidah gab uns jeden Tag etwas zu essen, sodass schließlich auch das aufgebraucht war. Dann bekamen wir jeweils eine einzige Dattel. Der Überlieferer bestätigt, fragte Jabir, wie kann eine Dattel euren Hunger stillen? Er sagte, als auch sie nicht mehr vorhanden war, begannen wir auch diese eine Dattel als Segen zu empfinden. Einer Überlieferung zufolge erzählt Jafir, wir pflegten den ganzen Tag diese eine Dattel zu lutschen und tranken dann Wasser. Bis zum Abend war das für uns ausreichend. Jabir berichtet, wir setzten uns zur Beaufsichtigung für die Sicherheit der Handelskarawane der Quraysh nieder. Wir verblieben an der Küste für einen halben Monat und verspürten großen Hunger, so weitgehend, dass wir sogar Blätter aßen. Aus diesem Grund wurde diese Armee Jeshul Khabt genannt, also die Armee, die Blätter aß.
Er sagt, aufgrund dieser Nahrung waren wir sehr geschwächt. Und der Bereich um unsere Lippen und Münder waren verwundet, bis eine Person sagte, wenn wir in diesem Zustand eine Auseinandersetzung mit dem Feind hätten, so könnten wir uns aufgrund dieser Unannehmlichkeit, die wir auf uns nehmen mussten, nicht einmal gegen ihn in Bewegung setzen. Sie könnten überhaupt nicht standhalten. An der Stelle wird auch das Schlachten von Kamelen zur Nahrungsaufnahme erwähnt. Jabir erzählt, unter der Armee war eine Person, die 3 Tage lang jeweils 3 Kamele zur Ernährung für die Menschen schlachtete. Dann verbot es ihm Hazrat Abu Ubaidah. Aus dem Buch Sir geht hervor, dass es eine Person als Ghas bin Sa'd gab. Als Ghas bin Sa'd sagte, wer kauft mir Datteln im Gegenzug für ein Kamel? Das Kamel werde ich hier vor Ort schlachten, seinen Preis werde ich aber erst in Medina erstatten. Nachdem er den Zustand des Hungers des Sahaba sah, sagte er, ich kaufe ein Kamel und schlachte es hier und sorge somit für Nahrung für euch. Umar war dort anwesend, er sagte, dieser Junge ist verwunderlich. Er hat selbst kein Eigentum und versucht, das Eigentum anderer zu manipulieren. Wie wird er es zu Hause denn erstatten? Er selbst hat keinen Garten. Also Ghas traf eine Person aus den Johanna und er sagte zu dieser Person, verkaufe mir ein Kamel. Er kaufte dann Kamele von dem dort sesshaften Stamm. Er sagte, ich werde dir den Preis in Medina in Form von Datteln erstatten. Die Person sagte, ich weiß nicht, wer du bist. Als Ghas sagte, ich bin Ghas bin Sa'd bin Ubadah. Die Person sagte, du hast mir durch deine familiäre Bekanntschaft Vertrautheit geschaffen. Zwischen mir und dem Anführer von Yathrib, Sa'd, herrscht Freundschaft. Also Ghas kaufte ihm gegen 5 Datteln 5 Kamele ab. Es waren also insgesamt etwa 750 Kilo Datteln. Er sagte, dass ihm ein Zeuge gewährt werden sollte. Daraufhin sind einige Muhajirin und Sa'd zum Zeugen geworden. Also Umar hat es abgelehnt, sein Zeuge zu werden, da er es gar nicht der Eigentümer von diesem Reichtum ist. Und es gehört seinem Vater. Er redet von den Datteln. Der Eigentümer von den Gärten, wo die Datteln wachsen, ist sein Vater. Wie soll er diese Datteln zur Verfügung stellen? Als das Heer zurück in Medina ankam, wurde das Ghas von Hazrat Sa'd gefragt, was hast du getan, als die Gefährten unter Hungersnot litten? Er sagte, ich habe Kamele geschlachtet. Sa'd fragte, was hast du dann getan? Er sagte, ich habe wieder ein Kamel geschlachtet. Sa'd fragte, was hast du dann getan? Ghas antwortete, ich habe wieder ein Kamel geschlachtet. Fragte, was hast du anschließend getan? Ghas antwortete, dann wurde es mir untersagt. Sa'd fragte, wer hat es dir untersagt? Ghas antwortete, Hazrat Ubaidah hat es mir untersagt. Dann fragte er, warum wurde es dir untersagt? Dann berichtete Hazrat Ghas, ihm zufolge war ich nicht der Eigentümer, sondern mein Vater sei der Eigentümer. Sa'd sagte, ich gewähre dir 4 Gärten. Daraufhin freute sich sein Vater. Er sagte, ich gewähre dir 4 Gärten, von denen auch der Garten, dem am wenigsten wächst, du mindestens 50 Datteln erhalten wirst. Das ist also eine große Anzahl, mehrere 100 Kilos Datteln. Sa'd hat es schriftlich festgehalten. Abu Ubaidah ist zum Zeugen geworden. Die Person von Banu Johanna ist auch mit Hazrat Ghas nach Medina gereist. Sa'd gab ihm Datteln. Er gab ihm Transport und zog ihn das Koschak an. Also Jabir berichtet, dass der heilige Prophet diese Nachricht erhielt, sagte er, Großzügigkeit ist ein Bestandteil des Wesens dieses Hauses. Sayyid Zainul Abidin Wali Shah Sahib schreibt in seiner Erläuterung zu dem Ereignis, der unvorstellbare Ausdruck von Geduld in Zeiten großer Hungersnot sowie das Unterlassen bei einer Karawane oder in einer Siedlung um Nahrung zu bitten, sind Beweis dafür, dass es sich beim Feldzug von Mosul weder um einen Krieg handelte, noch dass die reinen Herzen der Gefährten des heiligen Propheten zusammen Gewalt befürwortet hatten. Wie dem auch sei, hat Allah auch währenddessen dafür gesorgt, dass ihr Hunger gestillt wird. Bezüglich dessen steht geschrieben, dass Jabir berichtet über die Lage dieser Expedition. Schreibt er weiter. Er sagt, das Meer hat hügelähnliche Fische aus dem See für uns geschnitzen, welche man Amber nennt. Die Amber ist ein großer Fisch. Man kann sie auch einen Walfisch nennen. Alama Azi berichtet, das Amber ist ein großer
Meeresfisch. Ihre Länge kann bis zu 50 Metern betragen. Hazrat Jabir sagte, wir nutzten sein Fleisch einen halben Monat lang, gemäß einer anderen Überlieferung 18 Tage lang und bis zu einem Monat lang. Sie aßen also dort bis auf dem Rückweg. Wir schmierten und die Haut des Fisches auf unsere Haut, bis unsere Haut wieder so frisch war wie vorher. Die Schwäche, die aufgrund des Hungers eintritt, verging. Hazrat Jabir sagt, die Augen dieses Fisches waren wie große Krüge. Wir schöpften viele Krüge Öl daraus und schnitten den Körper in großen Teilen und verkauften einige Teile sogar im Bazar. Bezüglich des Sitzen im Auge dieses Fisches gibt es zwei Formen der Überlieferung. Jabir sagt, wir waren insgesamt 6 Personen, die sich in das Auge des Fisches setzten, wobei in einer Überlieferung auch die Erwähnung von 30 Leuten ist, die sich hinsetzten. Abu Berda hat eine Rippe und einer anderen Überlieferung zufolge 2 Rippen genommen und diese aufgestellt. Dann setzte er den längsten, Hazrat Gas, also auf einem Pferd, das sehr groß war. Dieser lief dann diesen durch, ohne die Rippen zu berühren. Über die Rückkehr nach Medina steht geschrieben, dass Hazrat Jabir sagt, als wir in Medina ankamen, erwähnten wir diesen Fisch vor dem heiligen Propheten sallam. Der heilige Prophet sallam sagte, dieses Segensessen, das Risk, was Allah gegeben hat, ist dies. Und wenn ihr etwas habt, dann gebt auch uns etwas davon. Einer von ihnen gab dem heiligen Propheten ein Stück und der heilige Prophet aß davon. Dies ist nun das Ende dieses Kapitels. Ich habe versucht, dies schnell zu Ende zu bringen, damit auch weitere Themen begonnen werden können. Aber aufgrund der Erwähnung einiger verstorbenen Märtyrer kamen immer wieder hinzu. Es fehlt immer noch ein großes Stück. Dann kommt noch die Erwähnung über den Sieg über Mekka. Wie dem auch sei, diese Erwähnung läuft weiterhin. Heute möchte ich auch sagen, was ich auch bereits am vergangenen Freitag gesagt habe, dass ein Kriegszustand zwischen Pakistan und Indien herrscht. Beten Sie bezüglich dessen, dass sich eine Atmosphäre der Versöhnung und des Friedens etabliert. Die Waffen, die in Kriegen heutzutage eingesetzt werden, können auch Zivilisten töten. Und es werden auch Zivilisten getötet, so wie sich der Krieg entwickelt. Daher sollte man beten, dass beide Parteien sich zu einer Versöhnung bereit erklären und dadurch vor großem Schaden bewahrt bleiben. In diesem Zusammenhang sollte man sich auch bewusst machen, dass heutzutage auf den sozialen Medien, im Internet oder über andere elektronischen Medien jeder frei kommentiert und nach eigenem Ermessen äußert, was er möchte. Dies bringt oft mehr Schaden als Nutzen mit sich. Es entsteht der Eindruck, als wollte man auf eigene Initiative etwas zum Ausdruck bringen, was man selbst möchte. Ahmadis sollten sich davor hüten, denn solche Äußerungen bringen in der Regel weniger Nutzen und mehr Schaden. Wenn jemand ein starkes Bedürfnis hat, eine Botschaft zu verbreiten, dann sollte es eine Botschaft des Friedens und der Sicherheit sein. Auch der verheißene Messias hat am Ende seines Lebens eine Botschaft des Friedens verfasst. Es war das Buch Beram Solo. In dieser hat er genau diese Botschaft übermittelt, die Botschaft von Frieden und Versöhnung. Das sollte jeder Ahmadi erinnern und auch sich dafür einsetzen. Möge Allah, der Allmächtige, alle vor dem Verlust von unschuldigen Leben bewahren. Es scheint auch so, dass manche Großmächte versuchen, diesen Konflikt weiter zu entfachen. Sie möchten, dass beide Seiten kämpfen und damit diese schwächer werden und ihre Waffen auch dadurch verkauft werden. Möge Allah auch vor ihrer Boshaftigkeit bewahren. Beten Sie ebenso für die palästinensische Bevölkerung. Möge Allah für sie Erleichterung schaffen. Und mögen sie in Frieden in ihrem Land leben. Doch aktuell sind keine Zeichen auf Frieden zu sehen. Stattdessen wird versucht, sie von dort zu vertreiben. Und hieran beteiligen sich alle Großmächte. Möge Allah den muslimischen Nationen Vernunft schenken und sie vereinen. Wenn sie sich vereinen würden, wären viele Probleme gelöst. Wenn es zu einem Weltkrieg kommen sollte, dann ist der Gedanke einiger Länder falsch, dass sie davon verschont bleiben werden. Alle werden in diesen mit hineingezogen. Daher sollte sich jeder
vor diesem Irrglauben schützen. Möge Allah, der Allmächtige, alle in Sicherheit wahren. Jedenfalls ist die Lösung hierfür, wie ich es immer sage, nur und nur, dass man sich zu Allah, den Allmächtigen, hinwendet. Das ist der einzige Weg, der sie retten kann. Es gibt keinen anderen Ausweg außer diesen. Möge Allah, der Allmächtige, alle dazu befähigen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.